In Berlin Charlottenburg entstehen attraktive Eigentumswohnungen im Neubauprojekt am Schlosspark. Wie der Name schon sagt, verfügt dieser Neubau über ein ganz besonderes Highlight. Sie gelangen in Kürze zum Garten von Schloss Charlottenburg. Die geschmackvolle Ausstattung punktet mit hochwertigen Materialien und schönem Design. Vielfältige Grundrissvariationen bieten passende Wohnentwürfe für jede Lebenssituation. Edle Böden und farblich aufeinander abgestimmte Details sorgen für ein gehobenes Ambiente. Wohnen am Schlosspark bedeutet kurze Wege ins Grüne oder zu den nur wenige Minuten entfernten Hotspots der City West.